Ciao Leute und da willkommen wieder mal auf dem Kanal Dick Money Tutorials. Ihr seht, wir sind heute wieder mal Black Ops 2 online. Und da ich denke, komm, nehmen wir einmal ein Video auf, nicht live, und reden wir einfach mal dazu. Auch nicht live. So, jetzt mache ich das einmal, das ist einmal etwas anderes. Ich denkt, ich muss jetzt einfach mal ein gutes Gameplay von mir hochladen, wie da, ich glaube, 19.8 steht, auch nicht das Beste, aber ihr merkt gerade vielleicht, ich zocke nur mehr B23R, das ist jetzt kurz meine, ja, in letzter Zeit ein bisschen meine Lieblingswaffe. Ist auch immer schön, oder, wenn man Lieblingswaffe hat. Und ja, ich hoffe, dass ihr mich hören. Ich nehme gerade auf mit einem spezielles Programm grad. Der Ton, da bin ich gerade schön verreckt, Mann. Aber die Drohne habe ich gleich. Und eben, da nehmen wir gerade auf B23R rum, wechseln da, ja, rennen wir gerade vorne dran, ja. Weil mein schöner Kollege stirbt. Und da, ja, da habe ich gerade. Meine Güte. Der kann auch gerade da schön. Eben da, aber der hat mich. Ja, ich nehme noch wieder eine Drohne, okay. Ja, und sonst will ich jetzt da nicht gerade vom Spiel die ganze Zeit erzählen, wie es umgeht. Dann habe ich vor, so ein bisschen umschwätzen. Eigentlich habe ich schon viel gesagt. Eben, ich danke eigentlich allen für die 50 Abonnenten. Oder jetzt 51. Oder wie auch immer es ist, wenn ihr das gesehen. Also, das ist jetzt nicht Abonnenten-Special, einfach, ja, mal Online-Gameplay. Nicht live aufgenommen. Aber es ist jetzt nicht so schlimm, würde ich sagen. Da bin ich auch wieder verreckt. Und eben, ein paar Infos kann ich auch geben. Ich sage mit BD20R. Die erste Waffe ist dick, Victor. Und beide mit der Rock-Style Tarnung. Oh ja, voll. Und sonst genau eben mit dem EOTech-Visier. Und so ist jetzt nicht viel da. Die Killstreaks sehen ihr ja, werde ich eh nie erreichen. Ich glaube, vorher den habe ich aber mal, bin nicht sehr. Und dort hinten, ja. Ja, ich habe ein bisschen verschielt, aber es gehört dazu leider. Eben mit den, dann habe ich einfach euch Danke sagen. Das Abonnentenspiel kommt ein neuen, schon eben, wie schon gesagt, schon etwas raus, ja, auskniffelt oder ausdenkt, genau, so habe ich es jetzt. Und sonst, ja, bin ich recht happy. Abonnent 51 hat natürlich noch nichts gegeben zu den Grossen. Das verstehe ich natürlich. Und da habe ich gerne ein paar Gott, die Serie, da kommen sie rauf wie Zaum. Das ist nicht mehr normal. Kommen sie auf und ja, dann nehme ich sie gerade, aber gerade übel, Mann. Da, genau mal einer, C4, wunderschön, Drohne wieder. Schau, den habe ich auch noch gehabt. Oh, jetzt kommt er nicht. Okay, eben, jetzt habe ich Vorräte erreicht. Ist doch immer schön. Ja, genau, da kommt er. Kommt nochmal einer. Und er rennt vielleicht bemerkt, der Games Channel hat wieder ein Video hochgeladen oder wird es vielleicht noch hochladen. Er hat auch erwähnt, glaubt vielleicht, wenn er jetzt das nimmt. Eben, ich habe ihm ja dort, wo ich im Krankenhaus war, habe ich das Teil im geht zum Aufnehmen auf der PS3. Und dann hat er das eigentlich ausgenutzt ein bisschen. Und dann hat er ein paar Videos aufgenommen, hat er gesagt. Also alles auch. Alles nicht live, sondern einfach. Schwätzt er jetzt noch dazu? Oder spricht er noch dazu, wie auch schon gesagt. Und sonst auch. Ist kein langes Gameplay, so glaube ich 6 Minuten, aber ist doch schön ein bisschen zum Verschwafeln. Können vielleicht noch ein bisschen mehr Gameplays, wo ich nicht live dabei bin, weil einfach ein bisschen chillig. Wenn ich Gott mag, kann ich ein bisschen schwafeln und dann gleich den Sound, weil eben Sound geht leider nicht damit zum mit aufnehmen. Aber das ist nicht so allzu schlimm, würde ich mal so sagen. Ich habe das Geschütz nimmt, ja, etwa mal ein bisschen. Da ich denke, das ist ein Kollege, Gegner meine ich. Kollege ist, so, ist auch gewesen, von dem her. Da, ich check ja nicht, was die machen da. Und, schönen Abschlusskill, wow, auf den bin ich stolz. Das ist wirklich schön, finde ich. Dann, ich glaube, das wäre es ja fast schon gewesen. Wenn es schon Abschlusskill war, ja voll. Und jetzt müsst ihr den schön schauen rein. Oh nein, der sieht man nicht, schade. Wegen dem Aufnehmen. Ich habe einen Dreierabschluss gemacht. Und dann wäre das eigentlich gewesen. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Mal etwas anderes. Ja, einfach mal dazu reden ein bisschen. Ich würde sagen, hallo Leute, gehen ab. Peace.